Ich mag dich, denn du bist immer gut gelaunt. Ich mag dich, denn du bist immer gut gelaunt. Ich lerne Deutsch, denn ich mag deinen YouTube-Kanal. Ich lerne Deutsch, denn ich mag deinen YouTube-Kanal. Ich fahre oft mit dem Zug, denn ich wohne in einem großen Land. Ich fahre oft mit dem Zug, denn ich wohne in einem großen Land. Sie lernt Französisch, denn sie will in Frankreich studieren. Sie lernt Französisch, denn sie will in Frankreich studieren. Er lernt Russisch, denn er möchte in Russland Urlaub machen. Wir wollen eine Firma gründen, denn wir haben eine gute Geschäftsidee. Wir wollen eine Firma gründen, denn wir haben eine gute Geschäftsidee. Ich möchte dich heiraten, denn du bist wunderschön. Ich möchte dich auch heiraten, denn du bist steinreich. Ich möchte dich auch heiraten, denn du bist steinreich. Ich will keinen von euch beiden heiraten, denn ihr seid beide saublöd. Ich will keinen von euch beiden heiraten, denn ihr seid beide saublöd. Ich werde deinen Kommentar lesen, denn mich interessiert deine Meinung. Er hat meine Firma jub doen. Ich möchte euch nicht mit ihr zerkleun Ext 민주istellen. Wenn du dich selbst erzählst, insgesamt bis lichen Zerkleun. Das ist dein peel. Ich crowe. Ich mach mich nicht mit ihr. Ich möchte dich auch mit der Sache drauf auf dazu und swindern, die mich, in der Sache wiederz vos Betten eingeht. Untertitelung des ZDF, 2020